Ich bin voll stolz und bin zutiefst zufrieden, wie ein Monarch, der sich vom Streitruss schwingt. Vom Kampf ums Dasein heimgekehrt, zu Weib und Herd, mein Leben, das ist lebenswert. Weißt du, Liebling, unsere Kinder... Ja, ja, ja. Ich komme heim, ganz pünktlich, laut Fahrplan, um 6.01 Uhr betrete ich mein Haus. Man bringt mir Sherry und Pfeife herbei, zu 6.02 Uhr, mein Leben, das ist konsequent. George, Sie sind verschwunden! Freut mich, freut mich. Welch Glück, wenn man als Gentleman heut leben kann, denn 1910, da regiert der Mann. Ich bin Herr in meinem Hause, voll Ansehen, Prestige. Ich führe meine Untergebenen, Diener, Kinder, Frau, mit leichter, aber milder Hand, noblesse oblige. Um 6.03 Uhr stehen die Erben meines Wohlstands, vor mir geschrubbt und hinreichend verpflegt. Die Hand wird auf den Kopf gelegt und Marschung geht es fort. Ich führe ein Leben wie ein Loch. Winifred, wo sind die Kinder? WHA, WHA, WHA,